Okay, Freunde der Nacht. Weiter geht's bei der Special Edition von Skyrim. Do sin mer stehn geblieben. Wer geht do? Ja? Nelacar. Der pennt sein Rausch aus. Pass auf, Ukiert. Steht was so? Da drin, gell? Eine Stimmung wie am Friedhof. Ihr seht schlimmer aus, als ich mich fühle. Hey, du, geh. Halt jetzt um. Ich schau mir aus. Bei Stufe 29. Oh Gott, wo sin mer wir? Sin mer wir vor Winterfeste? Kann sein, oder? Habt ihr schon gehört? Es gab noch einen Drachenangriff. Was sagt der Drachenangriff? Drachen hab ich beseitigt. Schon geht, unten ist Winterfeste. Pass auf, meine Aufgaben. Wo waren die? Trifft Delfine in Flusswald. Weißlauf. Wo gibt noch hinten? Mirabell. Schau mal da hinten, ha? Einmal grad da sind. Aber ich merk schon bei dem wieder, der braucht ein dicks Fell in Winterfeste. Was bist denn du? Faralda. In den Mauern der Akademie. Die Akademie ist eine große Bereicherung für Himmelsrand, selbst wenn sie nicht beachtet oder wertgeschätzt wird. Zerstörungsmagie trainieren. Geht da was? Ich kann euch weiter ausbilden, aber für das, was ihr mit diesem Wissen tut, übernehme ich keine Verantwortung. Bei auf Kosten. Haben wir schon gemacht, noch nicht, oder? Geht ja. Geht das? Kaffee für 1 Dollar. Wird auf euch warten. Steigen wir auf? Noch nicht, oder? Da noch ein bisschen. Die Akademie der heiligen Magie. Oder so. Das ist Mirabell. Schon, gell? Babe. Willkommen an der Akademie. Ja, bin ich da. Ja, damit ihr euch hier ein wenig zurechtfindet. Seid ihr bereit? Eine Führung, ja gut. Schauen wir uns um. Sehr schön. Bitte folgt mir und bleibt nicht zurück. Die Akademie von Winterfeste ist schon seit Tausenden von Jahren eine feste Institution in Himmelsrand. Dieses herausragende Bauwerk ist die Halle der Elemente. Vorlesungen, Übungen und allgemeine Versammlungen finden vor allem hier statt. Das Arkaneum liegt über der Halle und darüber befinden sich die Räumlichkeiten des Erzmagiers. Technisch gesehen leitet der Erzmagier die Akademie. Doch seine Verpflichtungen nehmen ihn häufig anderweitig in Anspruch. Darum kümmere ich mich um das Tagesgeschäft. Wenn ihr mir jetzt bitte folgen wollt, zeige ich euch den Wohnbereich. Leider mussten wir aufgrund einiger Probleme mit den Nord strengere Zugangskriterien einführen. Wir rechnen eigentlich nicht mit Gewaltausbrüchen, aber es schadet nicht, vorbereitet zu sein. Gewaltausbrüche. Dazu neig ich allerdings. Ab und zu mal. Ja, gute Frau, kennt dich du da aus? Schaut nix aus. Ich glaub, die is auch nei da. Mirabell, wo sind wir jetzt? Unsere neuesten Mitglieder werden hier in der Halle der Bekräftigung untergebracht. Bitte senkt eure Stimme, solange ihr dort drin seid, denn es kann immer vorkommen, dass jemand gerade an einer Forschung oder einem empfindlichen Experiment arbeitet. So, die Halle der Leistung. Jetzt zeige ich euch eure Unterbringung. Ihr teilt euch die Räumlichkeiten mit euren Mitlehrlingen, die ihr schon bald kennenlernen werdet. Aber hallo. Hier seid ihr untergebracht. Das sind euer Bett und euer Tisch. Mein Bett, wo? Bitte nehmt Rücksicht auf die anderen. Gehen wir jetzt zurück zur Halle der Elemente. Also, das is mei Bett. Dort finden sich die meisten Mitglieder zu Vorlesungen und Studiengruppen zusammen. Pass uff, e Bett hab ich, gell? Bei dir hab ich kani. Do hat es nimmer gelangt. Babe, derf ich bitten? Sei fix. So, das is die, wo is denn die higelaufen? Do is sie wieder. Und das is die Halle der Leistung? Do raum ich gleich mol ab, wenn ich schun do bin. Anfangs werdet ihr Unterricht bei Tolfdir haben, einem unserer angesehensten Zauberer. Zauberer. Zauberer möcht ich gar keiner werden. Meistens zaubern die mit dem Schwert. Oh Gott, schun die Schnauze is nick. Die machen wieder e lange Führung. Kannst du noch warten? Ich nimmer. Aber tut nix. Tolfdir ist vermutlich schon dabei, die neuen Studenten zu begrüßen. Geht nur hinein und bei Schwierigkeiten wendet euch an eines unserer leitenden Mitglieder. Das war's, das war die ganze Führung. Zum Glück hab ich nix tun müssen. Tolfdir. Ihr seht ein bisschen müde aus. Solltet ihr nicht zu Hause im Bett sein? Im Bett? Was möcht denn der von mir? Servus. Der belästigt mich. Was ihr hier lernt, lernt ihr fürs Leben. Nein, mag nicht lernen. Vielleicht sogar für mehrere, wenn ihr Talent habt. Gemächer des Erzmagiers. Aha. Ein Kano, das für Kasperl. Ein Elf, typisch. Lauter so arrogante Lümmeln. Darf da mal ein Katzenbruder? Willkommen. Onmund? Willkommen. Wir wollten gerade anfangen. Bitte bleibt doch und hört zu. Tolfdir. Also, wie ich sagte, zunächst einmal geht es darum, zu verstehen, dass Magie ihrem Wesen nach flüchtig und gefährlich ist. Wenn ihr sie nicht kontrollieren könnt, kann und wird sie euch vernichten. Ich glaube, das wissen wir alle recht gut. Wir wären nicht hier, wenn wir die Magie nicht kontrollieren könnten. Jetzt ein bisschen eilig, mir pressiert's. Natürlich, meine Liebe, natürlich. Euch allen ist ein gewisses Talent angeboren. Das stelle ich nicht in Frage. Ich spreche aber über echte Kontrolle, die wahre Beherrschung der Magie. Die muss man über Jahre, wenn nicht Jahrzehnte üben und studieren. Beherrschung. Die Beherrschung beherrsch ich nicht. Auf was warten wir denn noch? Fangen wir an. Bitte, bitte. Genau das meinte ich. Eifer muss durch Vorsicht gemildert werden, sonst ist eine Katastrophe unvermeidbar. Aber wir sind doch gerade erst angekommen. Eben, bin auch gerade gekommen. Ich bin nie dran. Warum gebt ihr uns nicht eine Chance zu zeigen, was wir tun können? Der lässt sich nicht stören. Ihr habt bisher nichts gesagt. Was meint ihr? Was sollten wir tun? Besser, was tun wir? Sicherheit. Wir denken praktisch. Ach ja? Seht ihr? Er gibt uns recht. Warum zeigt ihr uns nicht etwas? Ja, Mann, gibt einen Aufstand. Also gut, lasst uns zur Ruhe kommen. Wir könnten vielleicht etwas Praktisches versuchen. Um bei unserem Thema der Sicherheit zu bleiben, beginnen wir mit Schutzzaubern. Schutzzauber sind Verteidigungszauber, die Magie blocken. Ich werde euch allen einen Schutzzauber lehren. Und dann sehen wir, ob ihr ihn erfolgreich anwenden könnt, um einen Zauber zu blocken. Einverstanden? Würde es euch etwas ausmachen, mir bei der Demonstration zu helfen? Seid ihr mit Schutzzaubern überhaupt vertraut? Ja, ich bin Profi darin. Mehr oder weniger. Ja, nimm mal halt. Nimm das da. Nun, dann dürfte das ja gar kein Problem für euch sein. Wenn ihr euch bitte dort drüben hinstellen würdet, dann werde ich einen Zauber gegen euch wirken Und ihr blockiert ihn mit dem Schutzzauber. Also dann. Dort hinüber, bitte. Dem Schutzzauber. Direkt mir gegenüber. Wir wollen doch nicht, dass jemand im Weg gerät. Hab ich en Schutzzauber? Der Schutzzauber. Der do erinnert. Leichter Schutz. Leichter hammer doch. Oh, Babe, reiß di zusammen. Kann bleed ankommen. Jetzt wirkt den Schutzzauber und ihr müsst euren Schutzzauber aufrecht halten, sonst wird es nicht funktionieren. Ich möchte euch nicht wehtun. Dort hinüber, bitte. Direkt mir gegenüber. Wir wollen doch nicht, dass jemand in den Weg gerät. Jetzt wirkt den Schutzzauber und haltet ihn aufrecht. Wie schaut denn aus? Haltet still. Sehr gut gemacht. Aha. Nun, ich glaube, das ist ein ausgezeichneter Anfang. Ich möchte, dass ihr alle weiter Schutzzauber übt, bitte. Ich glaube, jetzt sollten wir einmal ein paar der verschiedenen Anwendungen von Magie im Laufe der Geschichte erforschen. Die Akademie hat eine faszinierende Ausgrabung in den Ruinen von Saarthal, hier in der Nähe, begonnen. Das ist eine hervorragende Gelegenheit, etwas zu lernen. Ich schlage vor, wir treffen uns dort in ein paar Stunden und schauen, was uns darin erwartet. Das ist alles für den Moment. Danke. Eine Ausgrabung? Pass auf, das war die erste Lektion. Na gut. Unter Saarthal. Aha, do triff ich ihn. Bruder, wie schaut denn aus? Habt ihr was gelernt? Verzeiht, aber ihr seht nicht besonders gut aus. Fühlt ihr euch nicht wohl? Soll das eine Beleidigung sein? Auch neu hier, was? Ich hatte ja gehofft, dass ich hier nicht der einzige Nord wäre, aber ich hätte es besser wissen sollen. Die meisten meiden Magie. Wenn man nicht damit herumfuchteln und Schädel spalten kann, wollen die meisten Nord nichts damit zu tun haben. Die Magie gilt als Waffe für Elfen und schwächere Völker. Damit will ich euch natürlich nicht zu nahe treten. Das liegt auch auf der Hand. Die Nord trauen der Magie im Allgemeinen nicht über den Weg, also ist das eine schlechte Ausgangslage. Dazu noch die Oblivion-Krise, verursacht von den Magiekundigen, und die aktuellen Schwierigkeiten mit dem Aldmeri-Bund. Das sind Elfen und ebenfalls Magiekundige. Und schließlich die Tatsache, dass die Akademie als einziges noch stehen geblieben ist, nachdem fast der gesamte Rest von Winterfeste zerstört wurde. Das macht alles keinen guten Eindruck. Ja, Bruder, bin ich do. Lang steht nimmer. Nein, gar nicht. Ich finde, es ist ein Segen. Meine Familie war überzeugt, dass das Leben hier ein Todesurteil oder noch Schlimmeres sein würde. Es dauerte Jahre, bis ich sie überzeugen konnte, dass dies meine Bestimmung ist. Ich gehe dann mal wieder. Ja, und? Wollt ihr nicht gehen? Die Akademie ist eine Kuriosität hier im Himmelsrand. Ja, also gut. Katzenbruder, wie schaut denn aus? Magie wird hier nicht gerade gern gesehen. Ihr seid neu, stimmt's? Beherrscht ihr schon die Expertenstufe der Zerstörungszauber? Wirklich? Wie enttäuschend. J'zargo hatte gehofft, dass es jemanden gibt, der mit ihm mithalten kann. Bei der Konkurrenz. Oh, das stimmt aber nicht. Ihr seid doch nur anderer Meinung, weil ihr gerade schwer verliert und es nicht merkt. J'zargo ist sich sicher in vielen Dingen. Es gibt magische Fertigkeiten, Zauber und einen starken Willen. J'zargo wird erfolgreich sein. Daran besteht kein Zweifel. J'zargo wird bald tot sein, wenn er mal bleed kommt. Möget ihr auf warmem Sand laufen. Nein, scheiß drauf. Trottel. Ancano. Ja, was Besseres? Ich denke. Ah, noch ein neuer Lehrling. Seid ihr einer von denen, die glauben, sie seien hier, um die Welt zu ändern? Oder geht es euch nur um euch selbst? Ich versichere euch, dass ich euch alle sehr genau beobachten werde. Ja gut, aa Spinner. Ich bin der Berater des Erzmagiers. Die Thalmor möchten die Beziehungen mit eurer Akademie fördern. Ich stehe dem Erzmagier zur Verfügung, wenn er Rat benötigt. Vielleicht nicht so oft, wie er sollte. Mit der Zeit wird er aber bestimmt mehr Vertrauen entwickeln. Die Thalmor, ja bloß nit. Ich weiß gar nit, mit den Thalmor. Stehn mer mit denen auf Kriegsfuß? Zumindest hätt ich so in Erinnerung. Seid ihr wirklich sicher, dass wir uns unterhalten müssen? Nein, ich geh jetzt. Die Schnauze voll. Die Magier. Da brauch ich den Key. Gibt nur erinnert. Hey, schau das an. Die Wiederherstellung ist eine völlig legitime Schule der Magie. Gelbe Buch der Rätsel. Lasst euch von Lernen da mer nix. niemandem etwas anderes erzählen. Weißlauf für den Ehrenmann. Warum verschwindet mein Forschungsmaterial nur immer wieder? Ich lasse euch gerne an meinem Wissen teilhaben. Bei der Lernen können mer da nix mehr. Können mer schon. Bis zum nächsten Mal. Du, sag mal, gute Frau, hast du was, wo ich brauchen könnt? Ich will euch nicht dabei erwischen, wie ihr mit einem dieser Bücher sorglos umgeht. Hey, ist das klar? Den Büchern wischen mer den Arsch. Der Aufstieg und der Fall der Klingen. Beide wichtig. Was haben die so? Was abgesperrt? Ich glaub, die haben schon gewusst, dass ich komm. Freunde, wir gehen. Gibt nix.